Kannst du noch einmal mit der Schale in die Kamera jubeln? Jubeln! Jubeln, einfach jubeln! JUBELNNN! Ey Bonjour, ich bin ein Lausbub und mein Name der ist... Frank. Und ich habe manchmal nicht mehr alle Tassen in die Schrock. Bist du Teppart? Ich tanze gern alleine und ich tanze gern alle aus. Und ich schieß bei meinen Streichen gerne übers Ziel hinaus. Ja, das ist mein Leben, mein Spaß. Ich war sehr emotional auch. Vielleicht bin ich nicht der Hellste, doch ich kann machen, was ich will. Denn bei Bayern gibt mir jeder eine gute, gute Gefühl. Je ne parle pas allemand, mein Deutsch, das hört sich nicht nice an. Und fräss ich ein goldenes Steak, dann geb ich das ein Scheiß an. Ich kann fluchen wie ein Gnu. Da hat er auch jeden Recht dazu. Schöne paar, paar gut Deutsch, doch ich fluch einfach weiter. Oh la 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 la. Und jetzt nochmal an alle Hater! F*** euren Stammbaum! F*** eure Geburtsurgude! F*** euer Seepferdchen-Abzeichen! Und F*** eure Großmutter! Oh la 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 la! Oh la la la! Shitstorm! Pfff! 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 Oh, Jeanne Elysee! Oh, Jeanne Elysee! Also wenn euch meine Chanson gefallen hat, dann lasst uns Abonnement da. Da verpasst ihr keinen Song mehr. Hier oben ist Song zu meinem Verein Bayern München. Und da unten noch ein Streich von Da schaffst du nie mit de böse Bub Mark Edmineus. Hahahaha! Nachıyorum mal ganz oft! Und das ist einubliqueer ganzreicher.